Ich bin Markus Luca und ich danke euch riesig, Schlagerplanet, für dieses tolle Interview und würde mich natürlich freuen, wenn ihr mich weiterhin unterstützen würdet. Dich für immer, weil ich dich nur lieben kann. Dich für immer, mit dir ein ganzes Leben lang. Dich für immer, weil ich dich nur lieben kann. Dich für immer, mit dir ein ganzes Leben lang. Dich für immer. Markus, was ist für dich das vollkommene irdische Glück? Das kann ich dir in ein paar Worten ganz einfach beantworten. Ich habe jetzt einen Sohn, der 14 Monate alt geworden ist. Und der ist so süß. Ja, und ich hätte vorher auch niemals gedacht, sage ich dir ganz ehrlich, dass sich mein Leben ja doch in gewissen Maßen auf den Kopf stellt. Im Endeffekt, man kann gar nichts machen dagegen, durch diese Liebe, die da auf einmal zustande kommt und so viel Glück auf einmal, und genieße jede Minute, jede Sekunde mit ihm. Und ab und zu sitze ich dann auch und mir fließen dann schon die ein oder anderen Glückstränen, kann man sagen, ne? Weil ich einfach so in meinen Sohn vernarrt bin. Ich glaube, das ist auch jetzt im Moment der einzige Mensch in meinem Leben, der wirklich von mir überhaupt diese Liebe bekommt, sag ich dir. Also das ist einfach unbeschreiblich. Mhm. Und wie gesagt, ich hoffe, dass ich irgendwann, oder dass wir beide dieses gleiche Feeling, was ich zu meinem Vater habe, dass er mich früher unterstützt hat, dass ich ihn jetzt unterstütze, dass das noch viele Jahrzehnte so weitergeht und dass er mit mir und ich mit ihm eben dieses gleiche Leben, dieses gleiche Glücksgefühl bekomme, wie auch mit meinem Vater. Das würde ich mir wünschen, ja, ganz ehrlich. Ja. Ganz sicher ein Roland Kaiser, ein Howard Carpendale, den ich wirklich schon im jungen Alter imitiert habe, vor denen ich jetzt noch ganz große Achtung habe und die heute noch im Showgeschäft sind, nach vielen, vielen Jahren, Jahrzehnten. Und das ist natürlich auch so, ja, so ein Blick nach vorne, wo ich sage, ja, da möchte ich auch gerne mal irgendwann landen. Dass ich noch viele Jahre dabei bin, ich meine, es ist jetzt gerade erst mal 10 Jahre offiziell, und dass ich mit dem Schlager wirklich noch ganz viel erreiche, genauso wie die zwei großen Namen. Man braucht im Leben eines Schlagersängers einen ganz großen Hit, der dich natürlich ein Leben lang begleitet. Und an diesem Hit, sage ich mal, muss man eben arbeiten. Und da bin ich eben auch noch dran, diesen Hit, der dich ein Leben lang begleitet, eben hinzubekommen. Und vielleicht klappt es ja sogar vielleicht schon mit der neuen Single. Ich habe ein Standbein, davon lebe ich im Endeffekt. Also ich brauche diesen Erfolg nicht unbedingt in der Musik. Natürlich würde ich mir den wünschen, oder ich habe ihn ja auch in gewissen Rahmen. Aber ich stehe absolut nicht unter Druck. Und ich glaube, genau das ist die richtige Mischung, um zu sagen, darauf können wir jetzt aufbauen. Wir können geile Musik machen. Und ich glaube, genau das ist der richtige Ansatzpunkt, zu sagen, hey, ich muss nicht von der Musik leben, wie vielleicht der ein oder andere. Ich bin am Boden, ich habe meinen Job, ich bin immer noch Einkaufsleiter einer Maschinenbaufirma, und den ich auch sehr gerne ausführe. Und nebenbei, da mache ich meine Musik. Und wenn jetzt noch der große Hit kommt, dann wäre alles gut. Mein größter Fehler kann manchmal sein, dass ich doch etwas alles zu schnell erreichen möchte, aber im Laufe der Zeit habe ich doch gelernt, diesen Fehler eben abzustellen und alles mit ein wenig Bedachtheit zu sehen und auch eben
gut Ding braucht eben Weile. Und das Motto ist auf jeden Fall ganz groß Thema. Krieg und Ausländerfeindlichkeit. Ich glaube, man sollte schon ab und zu mal in sich kehren und alles mal ein wenig Revue passieren lassen und dann auch schon mal eben Dinge, die man selbst tut, versuchen zumindest von außen zu betrachten, und dann kann man sich auch selber ganz anders einschätzen. Und das sollte übrigens jeder von euch mal tun. Dich für immer, weil ich dich nur lieben kann. Dich für immer, mit dir ein ganzes Leben lang. Dich für immer, weil ich dich nur lieben kann. Dich für immer, mit dir ein ganzes Leben lang. Dich für immer.